kein faules Schwatzel, Gewinn werben wir nicht. Freiershaft hilft wenig, doch wie gilt's, den Göttern sie zu entreißen. Goldne Äpfel wachsen in ihrem Garten, sie allein weiß die Äpfel zu pflegen, der Fruchtgenuss von ihren Sippen, so ewig wie alternde Jugend, sich und Blei, doch sinkt ihre Blüte, alt und schwach, schwinden sie hin, müssen freier sie missen. Ihr ermittelt und seid sie entführt. O gesäumt zu lang, ich geb mir Bescheid, ohne Tannen zahlt keinen, keiner allein. Und keine uns. Zu mir, Freier, meid sie freche, proschützt die Schöne. So tut Partner, sie hätte schon eines Handbars Altenstadt. Was soll das drohen? Was trinkst du her? Kampf gießen wir nicht, verlangen nur unseren Lohn. Zeitlich Riesen den Zoll, kommt her des Lohnes Last, wenn ich mit gutem Gericht. Eines Hammes Heft. Endlich los! Heute ist es so, wenn du geschossen und schlimm in alles Zwischen. Wie, welchen Handel hätt ich geschlossen? Wohl was mir die Liebe Mord im Rate du dankst. In Tiefen und Höhen treibt mich mein Hang. Das und Herz behagt mir nicht. Donner und froh, die denken an Dach und Fach, wollen sie frein, mein Haus muss sie erfreuen. Ein stolzer Saal, ein starkes Schloss, danach stand Wut an Wunsch. Haus und Hof, Saal und Schloss, die selige Burg, sie steht ohne fest gebaut. Das Prachtgemäuer prüft dich selbst, ob alles fest forscht dich genau. Sollte Waffen haben dich bewährt, kein Stein gewankt im Gestänn. Ich grüß, ich weiß, wie mancher hier, der lügt, er lässt sich nicht schild. Arg liest dich weiß mir aus, mich zu betrügen.
in der Übel traunen Tross. Red und rate klug. War einst die Paue der Burg zum Tank freier bedangen. Weißt nicht anders will ich dich ein, aus aller Pflicht du gelobtest zu lösen das hehre Pfand. Mit höchster Sorge drauf zu sinnen, wie es zu lösen, das hab ich gelobt. Doch, dass ich fände, was nie sich fügt, was nie gelingt, das wohl geloben? Sieh, welch trunken Schein und Traum! Lobe heißt du, wenn ich dich gelüge, hervor, wenn ich dich auf! Dieses Macht und Decken schmäh ich dumme! In Frieden lass mir den Freund, nicht kennt ihr Loges Kunst, reicher Krieg seines Rates wird, zögern die auf. Nichts gezögert, rasch gezahlt, herz mit dem Lohn. Jetzt Kirche, halt es dich, wo schweigtest du den und her? Immer ist Undank Loges Lohn, für dich nur besorgt, sah ich mich durchstöber den Sturm, alle Winkel der Welt. Ersatz für Freier zu suchen, wie den Riesen wohl recht. Umsonst sucht ich und seh nun wohl in der Welt ein Ring, nichts ist so reich als Ersatz zum Muten im Mann für Weibeswonne und Wert. Und Luft, viel frug ich, forschte bei allen, wo Kraft sich rührt und Keime sich regen, was wohl im Manne mächtiger rührt, als Weibeswonne und Wirt. Doch so weit verlacht nur ward meine fragende List. In Wasser, Erd und Luft lassen wir nichts von Lied und Wein. Nur einen sah ich, der sagte, der Liebe hat rotes Gold entriete des Weibes Gunst. Des reines klare Kinder klagten mir ihre Not. Der Nibelung Nacht Albericht buhlte vergebens
Nebels um der badenden Gunst, das Rheingold, da raute sich rächen der Dieb. Was dünkt ihm nun das teuerste Gut? Ihrer als Weibesfurt. Die gleißende Tand, der tiefe Entwand, der Klang wie der Töchter Klage, an dich Wotan wenden sie sich, dass du Recht und zögest den Räubern, das Gold dem Wasser wiedergebest und ewig es bliebe ihr eigen. Dir's zu melden, gelobt ich den Mädchen. Nun löste Loge sein Wort. Töricht bist du, wenn nicht gar tückisch. Mich selbst siehst du in Not. Wie hilf ich handeln zum Heil? Wenn ich das Gold dem Heilben, viel Not schon schob uns der Nebel. Doch schlau entschlüpfte unserem Zwange immer der Zwerg. Neue Neidtat sind uns der Nebelung, gibt das Gold die Macht. Guter Loge, sag ohne Lob, was Großes gilt denn das Gold, das dem Nebelung es genügt. Ein Tand ist in des Wassers Tiefe, lachende Kinder zur Lust. Doch ward es zum runden Reife geschmiedet, hieft es zur höchsten Macht, gewinnt dem Mann die Welt. Des reines Gold hielt sich weit ruhen Berge sein roter Glanz. Akt und Schätze schief ohne Maß ein Rot. Taugte wohl des goldenen Tandes gleißend geschmeit auf Frauen zu schönem Schmuck. Des Gatten Treue trotzte die Frau, trüge sie hold den hellen Schmuck. Den Schimmerzwerge schmieden, rührig im Zwange des Reichs. Mein Gatte sich wohl das Es reif es zu walten, ich will es mich denken. Doch wie Loge lernt ich die Kunst, wie schief ich mir was gescheit. Ein Zauber zwingt das Gold zum Reif. Keiner kennt ihn, doch einer hüllt ihn leicht. Der Siegerlied entsagt.
wohl, so spät auch kämst du, aber ich zauderte nicht. Sag bloß, gewann der Zaubers Macht, geraten ist ihm der Ring. Aus allen Schüsse der Zwerg wird ihm der Reif nicht entrissen. Den Ring muss ich haben, leicht erringt ohne Liebesflug. Siegt jetzt spottleicht ohne Kunst im Kinderspiel, so lange wie das Raub. Was ein Diebstahl, das stiehlst du den Dieb, war leicht dein eigener Land. Doch mit arger Wehr ward sich Albrich, klug und fein musst du verwahren, ziehst den Räuber du zurecht, des Reines Töchtern roten Tand, das wollte wieder zu geben, denn darum fliehen dich. Des Reines Töchtern, was kommt geragt? Von dem Wasser gezücht mag ich nicht zu wissen, schon manchen Mann mir zum Leid verlockten sie wohlend im Bad. Glaub mir, wer heißt freier Gott, das gleißende Gold. Auch ihm gejudend Jagd, durch Goldes Zauber sie zwingt. Bot an der Herren den Wort. Freier bleib bei den Frieden, leicht wenn Wohlfahrt ich zur Lösung uns rauen Riesenkönig des lieblosen Rotes Gold. Seid ich bei Sinn, was nicht ich besitze, soll ich es schamlosen schenken. Schwer baute dort sich die Burg, leicht wird dies mit list'ger Gewalt, was im Neidspielen nie uns gelang, in Niblungen festzufallen. Für euch mild ich mich den Alben, für euch fing ich den Feind, unverschämt und übelbegehrig macht euch dumme mein Dank. Ihr meint, in unserer Macht, als Mann folgst du uns jetzt, bis wir Lösung erfahren. Pflegen wir sie als Pfand, wir kehren wieder, doch kommen wir, und bereit liegt nicht das Lösung, das Reingold, Licht und Brot. Wenn nicht die Frist an Feuer verfallen, immer folge sie uns. Schluss, Rede, Rede! Auf wieder da!
Durch des Rheines Wasser traten die Riesen. Fröhlich nicht, hängt Freya den Rauen über dem Rücken. Heia, hei, wie kommen die Töpfe dahin? Durch das Tal tappen sie schon. Wohl ein Riesenheims Marke ist, halten sie Rast. Was sind nun Wotan so viel? In Ziegel